Okay, wir sind jetzt noch beim Kapitel 9 und unser Thema heute geht es um Kunststücke. So, Kunststücke bedeutet, du kannst eigentlich hier sehen, ja, es gibt ein Maler, ja, und dann es gibt so wie heißt das, eine Spalte, ja. So, das ist jetzt über ein Kunststücke kommt von einem berühmten Künstler, ya. Jadi banyak sebetulnya kalau di Eropa itu seniman yang sangat terkenal gitu ya. Kannst du vielleicht Namen von Künstler wissen? Nicht nur Deutschen, vielleicht auch andere Künstler vielleicht. Weißt du vielleicht jemanden, kenal nggak kira-kira atau tahu nggak Künstler atau seniman yang terkenal di dunia? Siapa ya? Eh, Harus gimana? Saya kurang tahu sih. Price. Kurang tahu. Leonardo da Vinci nggak tahu? Oh, eh, Leonardo tahu. The Sister, from The Sister. Mhm. Eh, um, Tadi ya. Van Gogh, Van Gogh, Oh ya, Ives. Picasso, Terus Picasso ya, oke. Salvador Ives. Dali, Oh, Ives nicht kein Ahnung. du weißt nicht. Und dann, ja, viele Leute, ja, viele Personen, viele berühmte Namen, glaube ich. Und jetzt, was machen wir heute? Ja, so, wir sprechen über Informationen aus Zeitungtexte, ja, und dann auch eine Negation, Verneinen und natürlich viele mehr Grammatiksachen. Jetzt machen wir vielleicht auch ein bisschen Vokabeln. Also ich lese jetzt einen ersten Text, Marias Kunstblock. Bahnhöfe gefallen mir eigentlich nicht, aber der von Innsbruck ist einfach schön. Egal, ob ich wegfahren oder ankomme, wenn ich über die Treppe gehe, sehe ich immer dieses Bild mit dem Titel Innsbruck Gegenwart. Das stimmt nicht mehr ganz, denn Max Weiler hat es schon 1955 gemalt, aber ich mag die hellen Farben und die fröhlichen Figuren. So, hier Bilder von Max Weiler am Innsbruck Bahnhof. Ja, so ist das. Und dann hier, es gibt vielleicht als neue Vokabeln, die wir lernen möchten. Ja, Treppe. Was bedeutet Treppe? Eh, Ketika saya eh, Treppe bedeutet tangga. Ya. Und dann Innsbruck Gegenwart. Gegenwart bedeutet heutzutage. zaman sekarang. Mm-mm. Ja. Und dann ya fröhliche Figuren, ya figur yang happy gitu ya, figur yang terlihat bahagia gitu. Dann kannst du vielleicht diese Leopoldsbrunnen, die Hofburg spiegelt sich im Haus der Musik. Kannst du vielleicht den Text lesen? Oke. Den Platz den Leopold, Leopoldsbrunnen mache ich besonders gern. Der Brunnen steht gegenüber von der Hof Hofburg auf dem Platz vor dem neuen Haus der Musik. Der Brunnen und die Stauen Oke, statut. was bedeutet Brunnen? Kenapa? Aduh, hujan.
Was bedeutet Brunnen? Brunnen. Was bedeutet Brunnen? Bru, apa yang air ya? Air apa sih? Yang kalau Air dibeli mancur. lagi, iya. Kita Ya, so Brunnen. Ja. Und dann die Statuen sind fast 500 Jahre alt. sudah di Hofburg apa ya? Die Statue, patung. Ja, so Statue, patung. Ja, und dann die Hofburg ist der heutigen Form, ya, 250 Jahre. Haus der Musik. Jadi ada Hofburg di depannya, pas-pasan gitu ya, spiegelt sich. Und dann Haus der Musik ist offen. Also das Haus der Musik ist seit 218 offen. Den Kontrast von alt und neu finde ich schön und interessant. Jadi kenapa ini bersandingan? Jadi bisa terlihat sesuatu karya seni modern dan sesuatu karya seni klasik gitu ya. So ist das. Gut. Und dann eines der vielen Graffiti von HNRX auf Brücken, di atas jembatan ya, Brücken jembatan, Betonwänden, tembok beton ya, Betonwänden und ganzen Hauswänden ya, dan juga tembok rumah. dan guna kalimat. Nah, Udah ketemu kalimat. kenapa? Ich höre dich nicht. Halo? Ya, halo. Belum nemu kalimatnya Har, yang tadi barusan. Ini nih, C bawah. Aufbrücken. Itu tadi apa Har namanya? Brücken, jembatan. Ya, Brücken, jembatan, Betonwänden, tembok beton gitu ya. So, Betonwänden, ya, und dann auch Hauswänden, ya, tembok rumah, ya, und dann oft spielen Bilder mit Dingen aus dem Alltag, ya, biasanya gambar-gambarnya itu aus dem Alltag, ya, dari hal-hal sehari-hari gitu ya. Ich mag diesen Spieß, ya, mit Obst und der Espresso-Kanne in der Mitte. Jadi di sini ada batang besi, ya, kemudian ada espresso kanne, ada apa teko espresso, ya, di tengahnya, dan mit Obst, ya, in der Mitte, obwohl HNRX Maximilian Prantl, das ist jetzt der Name von der Künstler, ja. Inzwischen ist ganz Europa aktif ist. Dia aktif di berbagai negara di Eropa ya. Und dann ich freue mich, dass ich in Innsbruck immer wieder neue Graffiti von ihm entdecken kann. Jadi dia senang ya, ich freue mich, saya senang ya, dass ich in Innsbruck ya, dia di Innsbruck selalu menemukan graffiti dari orang ini gitu ya, bisa menemukan graffiti dari orang ini. So ist das. Und dann nächste. Ja, ich glaube, es gibt so viele Texte hier, ja, und du kannst natürlich später nochmal selbst lesen und bitte nochmal mach eine Liste von den Vokabeln, ja, damit du weißt, was die sind alle bedeuten. Okay? Oke Har, halo. Gut. Ja, und ich glaube, du hast auch später noch Aufgabe von diesen Texten, aber natürlich, was wir machen zuerst,
eine Nachfrage. So, was für einen Grammatikteile, die wir erklären möchte hier. Ja, Stellung von nicht im Satz. Wenn nicht den ganzen Satz verneint, steht es möglich am Ende des Satzes. Also wie nutzt man Verneinung in einem Satz? Bagaimana caranya kita menggunakan kata tidak gitu ya di dalam sebuah kalimat? Apa yang mau kita tekankan? Ya, so zum Beispiel, wenn ich jetzt schreibe, kalau misalnya saya tulis, so zum Beispiel ich interessiere mich nicht für Automotive. So, das bedeutet, wir können jetzt sehen nicht davon. Ya, so kita bisa melihat di sini nicht-nya untuk otomotif. Ya, so ist das. Oder kann man auch Verneinung mit keine, ja, kann man auch sagen, ich habe keine Interesse für die Automotive. Kann man auch sagen. Jadi kita bisa pakai keine di sini. Ja, ich habe keine Interesse. Ja, für die Automotive. Good. Oder noch, kalau misalnya kita pakai trend bar dan kita juga bisa pakai apa namanya modal verben, man kann auch noch dazu schreiben, also wie zum Beispiel, ja, mein Vater muss morgen nicht arbeiten, zum Beispiel. Fokusnya adalah di nicht arbeitennya. Jadi besok tidak harus kerja. Atau Trennbar, ich bringe mein Geld nicht mit. Atau ich bringe kein Geld mit. Ini artinya akan sama aja, cuman yang harus kita pahami adalah ya dari susunan entweder kita mau pakai kein atau entweder kita mau pakai nicht ya in einem Satz. So ist das. Und das nutzt man auch hier Stellung von nicht im Satz. Ja, wenn vor dem zweiten Verbteil gitu kan, das kann von zweiten Verbteil, das ist Adjektive juga bisa ya. Kayak misalnya kalau kita mau pakai adjektif udah jelas biasanya pakai nicht karena itu adalah Gegenteil atau kebalikan dari kalimat tersebut. Also zum Beispiel ja mein Lehrer ja spricht nicht laut, nicht so laut. Ya, jadi nicht-nya itu sebelum adjektif, nicht laut. Ya, atau das kostet nicht teuer. Ya, das kostet nicht teuer zum Beispiel. Nah, itu juga kurang lebih bentuknya seperti itu. Ya, kalau kita menggunakan Verneinung nicht atau kein in einem Satz.
Hast du verstanden, Adit? habe verstanden. Gut. Dann ein kleines Moment.